Da macht keinen Spaß. Finde ich schon ein bisschen komisch. Gleich hast du keinen Sprit mehr. Genau. Schauen wir mal, lassen wir uns überraschen. Vielleicht später mehr mit neuem aus der Moped-WG. Grad voll. Jetzt ist es weg. Hier. Ja. Was kommt? Aha. Ah, nee. Da höre ich nix. Die Öl ist noch drin. Hä? Die Öl ist noch drin. So, Problem gefunden. Die geht richtig fest. Die ist einfach festgelaufen. Gut, dass wir es früh genug noch gefunden haben.